Musik Also vor der Nacht habe ich echt schon Angst Was hat denn, bitte? Kann mich ja nicht in ein Haus verstecken Meinst du, du stirbst? Nö, sterbseln Ja, siehst du Sterbster, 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 sterbster Nein, jetzt kommt da schon wieder eine Wüste Ich werde gleich wüstgelaunt Oh, das ist eine kleine Wüste aber Oh, hier sind voll die Hügel und alles Äh, Dreck Dreck Boah, du bist voll dreckig, ne? Dirty Dirty Jo Ich brauch mehr Stonepipes So, welche in meiner Schachtel Nö, natürlich nicht Ich grabe mich jetzt ein und baue mir ein Bett Warum? Dann können wir schlafen gehen Lass uns doch einfach weiterbauen Sie hat aber Angst Mir zu gefährlich hier Ich so, sie hat Angst So, so Bittere Angst hat sie, sie weint, wenn sie nicht schlafen kann Nein, ich bin am nächsten Tag nur scheißgelaunt Ich brauch Stonepipes Ich brauch Stonepipes Ich komm mal nach Hause Und dann? Dann mach ich mal Stonepipes Jetzt her, schlafen gehen Ich will endlich ein Waldbiom Schlaföp Schlaföp Lass Ja Wie lang denn noch, ihr zwei? Nichts im Bett Nicht so viel vor Spiel Oh fuck Ich sterbe jetzt Warum? Spiel wo? Oh, Gott sei Dank Weil es mich in die Erde reingebackt hat Spielen, spielen Also ich bin fast erstickt Wollte ich sagen Alter, wie geht Wie schnell Warum geht das so schnell? Mit dem Erde-Ding da Bei mir geht das nicht so schnell Wenn ich so ein Erdtreppe Ja, ich mach was Ja, aber die hab ich letztes Mal ewig X gemacht Mach was falsch, oh ja Rüß Lass Ja Oh, das sieht schön aus Das sind ja gar keine Bäume mehr Also bei mir sind die armen Leute Nur wie ich Waldbäume suche Also Ne, keine Ahnung was mit dem Wasser da los ist Ich weiß es nicht, ne Normalerweise müsste das weiterlaufen Ja, das ist von Oh Der macht die komische Sachen Aber das mit dem Klaas ist voll cool Da fahren, ich find kein Schneebium und ich brauch unbedingt diese dunklen Bäume Oder scheinbuchen Aber die haben doch ein Schneebium gehabt Ja, die Frage ist nur wo Hier nicht Alter, da ist so Blau mitten im Haus Ja, rate mal Das war Hamster Die hat das gerade hingesetzt Und jetzt schiebt sie es wieder auf mich Ich hab gar nichts gesagt, dass du das warst Ja, ja Oh, Pils, da hab ich noch keine eigene Summe Eigentlich eigene Pils Und das Schlimme ist, ich werd den halben Weg heimlaufen müssen und ich bin tausend Blöcke weg So, dann könnte man doch eigentlich Eigentlich Oder auch nicht Eigentlich Auch nicht Die Dinger noch mal Zersägen Hättest du gerade zersägen gesagt? Zersägen Wie kann ich die denn da hin, hin pflanze? Äh, die muss sie da hin pflanzt Bitte So Ähm Ich muss gerade alles da holen, was ich da alles schon sortiert hab auf der anderen Seite Ja Ich glaube, ich mach da unten mal die Höhle zu Die gefällt mir unter der Brücke nicht Nicht, dass hier dann irgendwann Penner einziehen oder so Penner bei uns Ja, also Zombies, Skelette Creeper Rothers So, das war's Ah, ja, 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 hier, hier Ach, lieber zu, das Ding, nicht, dass der wirklich noch kommt Also meine Zuschauer lernen heute unsere Map kennen Und auch was? Yay Was wollte ich eigentlich nochmal hier? Ach ja, ich wollte Stormpipes machen Wie ging das nochmal? Ach ja, mit richtigem Äh, darf ich den Ofen da benutzen? Und Klaus müsste ja fertig sein, ne? Neun Klaus Ich hab mir schon einen Teil rausgenommen Oh, da ist ein zweiter Ofen Ja Ich hab nochmal noch einen hingestellt, weil einer so langsam war Hier sind Wölfe und ich hab kein Knochen dabei Wann brauch ich jetzt? Kroppel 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 Geist Ein Glock gegen die Tür Ich bin nicht da, ich hör den Neffen nicht zu, ich kenn den nicht Wer ist das? Ähm Ähm Ja, ne? Hab ich da noch keine normalen Stones? Aber Stefan, weißt du, was ich dir wenigstens mitbring, wenn ich schon kein dunkles Holz finde? Kaktus Ne, ich bin hier in einem Sumpfgebiet, da wachsen sehr viele Gummibäume Aha, Narkampfsocken Narkampfsocken? Ja, Gummis Narkampfsocken, hast du schon wieder vergessen Ja, ist voll vergesslich Ich bin traurig, dass ich das Holz nicht kriege, was ich will Ich wollte doch unser Haus einrichten und das würde sich so schön abheben, ne? Meinst du, da würden jetzt Setzlinge rauskommen? Nein, tut mir leid, das geht nicht Wenn ich schlecht bin, ein paar davon mitbrennen wir das, ne? So, das sind jetzt eins, zwei, drei, vier, beim fünften Na, eins, zwei, drei, vier, beim fünften, das stimmt Ja, der Schubi, der Schubi, der Schubi, der Schubi, der Schubi Ich jubi, die Nase Ah, ein Kratzi Hab ich schon Gut Super Ja, der Begeisterung Ja, das hast du voll toll gemacht Die sind so fies, ey So fies, ey Nee Das Glas, das, das, das hast du Dann Dann Stein Und Glas Dann Stein und Glas bricht Nur die Liebe einer Hamster nicht Äh, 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 ne, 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 ne Dann sieht das hier komisch aus Dann siehst du komisch aus Ach, äh, ne Dann hier sieht es komisch aus Ich weiß Ich weiß Oh, hier bin ich Ich bin auch doof Ähm Fläche und Äpfel Jetzt war das Hier Das müsste stimmen, ja Nein Ach man, scheiße Was denn, hast du wieder Werkzeug kaputt gemacht? Nee Ich hab mich wieder eingeschlossen Wie eingeschlossen? Naja, ich bin hier unten bei den Pipes Und hab keinen Duft mehr Hä Oh, ist das, ist das Mist hier? Ich bin beim Vulkan Äh Ah, dann kann ich mal hier so ein Ich bin auch da so einem Weg lang Woher der nur kommt Boah, ich krieg die Grise Ach, du bist beim Vulkan? Ja Ach, der Weg Ich hab einen anderen Rückweg genommen Ja, ich komm jetzt noch zurück Ah, bei der Quarry Bin ich jetzt schon Und such dann in einer anderen Richtung nach Das heißt, ich muss durch den grausamen Dschungel Baue ich mich halt hoch So, jetzt aber Also In meinem Keller liegt ne Leiche Oh ne, fäng du nicht auch nur damit an Oh ne, fäng du nicht auch nur damit an Rechst schon, wenn mein Lehrling auf Arbeit Dinge immer singt Mhm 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 ich bin ich bin nur zwei sätze koko koko ist der erste bei was der box erster raus hier ja das kann man so lassen glaube ich das heißt es geht jetzt hier weiter ich sollte mir vielleicht hier mal ein weg oder so bauen weg oder so ein dreckweg ich hab die voll angesteckt oder so jetzt wollte ich wieder mein ding vergessen du wolltest dein ding vergessen ja gut dass dein kopf angewachsen ist sonst würdest du den wahrscheinlich auch noch vergessen ernsthaft würde ich glaube ich muss ich als auch hier das ist schon voll weit ne das ist schon voll weit das krass 234 beim fünften oder wie habe ich das jetzt gemacht 1 2 3 4 beim fünften genau 1 2 3 4 beim fünften wir uns gefördert das alles schon wieder besetzt sind ja ich nicht mal platz zum fleischbraten krieg ich weiß nicht ich weiß nicht ich hätte noch 64 melonen wird auch noch essen also gibt es jetzt auch schon eine melonen kiste hat ich guck mal ob da was drin ist bevor ich glaube ganz viele drin in der Melonen kiste sind voll viele drin ja aber nicht mit den kernen in der in der welt herumspucken das ist pfui alles pfui hier pfui ich schlaf pfui ich darf nichts mehr tun hier ist alles pfui pfui ja haustiere sagt man ja pfui ähm menschen sagt man halt das darfst du nicht tun habe ich das kaputt gemacht ja ich habe das kaputt gemacht was hast du kaputt gemacht hat ich ich komme sofort ins bett aber ich muss sofort das machen bevor ich bevor ich das hier nee bevor ich das verkehrt muss so ich könnte ich fliege diesmal fliege ich wirklich sogar warte jetzt lauf die nase ja kreie aus der klasse türkisch dazu fällt mir nur eins ein mhm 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 super kelly fraud julistic XP Alidocious geht das wieder los ha rien ah Lucy ich hatte nur nicht Soo mhm aaa hihihi mhm hmmmm mhm 啊้ mhm Chattickes Pack ist leer. Damit du voll machen. Damit du voll, voll machen. Oh, wir haben ein offenes Marble. Ist mir auch noch nie aufgefallen, dass wir hier hinter der Halle so viel Marble haben. Gibt's auch geschlossenes Marble? Ja, die kommen aus der geschlossenen. Ich hab'n Glas voll Dreck. Ich hab'n Glas voll Dreck. Und du, was da drin ist. Nix. Rat mal, was nicht drin ist. Oh Gott, mal was zu drinnen. Schon wieder ne Wüste. Ich glaub' du hast Spaß, oder? Ich glaub' auch. Der Schnee! Warum bin ich so weit geflogen, wenn hier Schnee ist? Weil du doof bist. Ich mag dich nicht mehr. Zicken Terror, Zicken Terror. Schlammkettchen, ne?